Und der Kunde hat jetzt zum Beispiel das Fahrzeug gebracht und mit dem Fehler, dass wenn das Fahrzeug warm ist, dass das Fahrzeug dann ausgeht und nicht mehr an. Und zwar ist das Problem der Kaltstartkolben. Der Kaltstartkolben ist so aufgebaut, dass du hier über den Bowdenzug im Endeffekt den Kolben anhebst und dann kommt da mehr Kraftstoff, um das Ganze anzufetten, in den Vergaser rein zum Starten. Zu mehr braucht man das nicht. Problem ist, ich habe euch jetzt mal hier zwei gebracht, einmal den vom Kunden und einmal noch einen nagelneuen aus altem Lagerbestand. Ist das Teil kaputt, was leider in der Regel alle sind, dann dichtet es aber nicht mehr ab. Ja, das heißt, dann kommt da immer zu viel Kraftstoff. Und wenn das Fahrzeug warm ist, dann ist das Gemisch einfach viel zu fett und dann geht das Fahrzeug aus.